Musik Hello and welcome in meinem nationalen Fan-Style für Australien. Es ist nicht zu übersehen, oder? Rundum. Ja, ich habe jetzt einen Krauberhut auf, ganz genau. Aber die Frisur, die ich habe, die sieht auch ohne Hut gut aus. Viel Volumen und auch die Farben der Flagge mit eingearbeitet. Wie ich das gemacht habe und was für Tricks ich da für dich habe, das kannst du sehen, indem du dir alle drei Teile anguckst. Ja, da zeige ich es dir dann. Und du kannst es dann ganz einfach nachstylen, wenn du zu deinem nationalen Spiel gehen willst. Ganz egal, welche Sportart, damit dein Land dann auch gewinnt. Viel Spaß. Das Sydney Opera House male ich auf einer Seite meiner Wange und auf der anderen Seite, was natürlich ganz wichtig ist, die Flagge. Und daüss. Und daüss. ildmer Operahaus aus Sydney Ein bisschen blauen Lidschatten mache ich jetzt noch drauf mit weiß und roten Lippen. Und fertig ist dein nationales Fan-Make-up für Australien. Wenn du auch wissen möchtest, wie der australische Flaggen-Hairstyle geht, dann schau dir jetzt Teil 2 an. In Teil 2 zeige ich dir nur die Haare, wie ich das gemacht habe und auch an wen ich so dabei gedacht habe. Also wer mich zu dieser Frisur inspiriert hat. Wenn dir das Tutorial hier gefallen hat und das Fan-Make-up, dann würde ich mich über ein Like freuen. Und dass du das Tutorial auch teilst. Bye!